der Toni letzte Woch wieder bracht hat, sehr merkwürdig. Etwas sehr Merkwürdiges? Stell dir vor, stell dir mal die Weißwürscht heut in der Früh kalte auf den Tisch. Nein. Doch. Und hintenaus hat er für den Senf sogar noch Geld verlangt, der ausgefuchste Schlawiner, der Hund, der. Nein. Na freilich. Ja, und dann hab ich ihm sauber unter den Tisch eingeschissen und hab gesagt, du warst das. Ich? Na freilich. Nein. Doch. Oh. Bloß Bier. This is Weißbier! Gottjefix, ich kann diesen Zigeuner in seiner scheiß Beizunderhosn nimmer hören. Weißbier, Weißbier, das ist ein Weißbier, Weißbier, das ist Weißbier. Ich kann's einfach nimmer hören, Mann. Welcher gestrahlte Volldepp lacht nach dem 73. Mal über denselben Sch... Alter, das kenn ich mal wieder. Das war kein Witz. Lass ihn stehen jetzt. Dass er selber nicht besser weiß. Bei uns geht übers Bier nicht schlecht. Aber aufführen wie die kleinen Buben. Na, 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 na! Jo, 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 jo! Hey, du, pass mir auf. Kennst den schon? Was en Schwarz und fliegt 1000. Ich weiß nicht, aber du wirst mir's gleich sagen, Manni. Ein Düsenneger. Alter, ist das dein Ernst oder was? Ich mein, dass du schleichst, weil sonst. Ein Düsenneger. Alte Zwiderwurzen. Alter, man sauft nicht einfach so 15 Weißbier. Ich hab schon mehr Gspimm, als wie es alle miteinander gesoffen. Ein Weißbierschieß ist nicht schön. So, und jetzt zum Mitschreiben fürs Preißengeschwerl. Nirgends beleidigt unser Bier oder unser Sprach. Ich sag dir ebbs, das glaubt ihr nie. Jetzt halt dei Fotzen, sauf dei Bier. En saubern Schaum, gut und frisch, sauft's den Preißen untern Tisch. Auf auf Bierbänk, klatschen, plärren, Volksfest prosten, Maßnahme gern. Gesoffen wird. Das Torwaschl glieren, sag noch einmal Hefeweizen. Und ich muss da eine schmieren.